Mamouche und Ekitike. Fußball 2000 von der F2000 Goethe heute. Wir reden natürlich über Maxi Arnold, den VfL Wolfsburg, Eintracht Frankfurt und was das bedeutet. Die Eintracht hat schon wieder gewonnen. Wir sind in guter Stimmung. Stefan Reich und ich kuscheln jetzt hier noch ein bisschen. Ihr lasst jetzt schon mal ein Like da, geht auf WhatsApp, abonniert alle unsere Kanäle, macht einfach alles. Alles, was man mit Fußball 2000 machen kann, macht ihr, weil wir montags um 10 Uhr bei Eiseskälte für euch auf dem Schiff sind. Pam, pam. Fußball 2000, wir sind wieder da nach diesem wunderbaren 2:1 der Frankfurter Eintracht in Wolfsburg, liebe Leute. Ich bin sehr zufrieden und bin gespannt, ob meine Crowd hier auch zufrieden ist. Auf jeden Fall. Ja, wir versuchen neue Worte einzustreuen, das ist gar kein Problem. Die Gang sitzt hier auf dem Schiff. Wir lassen uns heute mal richtig gut gehen. Frankfurt im Blick. Und Basti, siehst du das auch so, dass es vielleicht sogar ein verdienter Sieg der Frankfurter Eintracht war? Am Ende schon. Also in der ersten Halbzeit hätte ich das vielleicht nicht unterschrieben, aber ich glaube, am Ende kann Wolfsburg sich nicht beschweren, dass sie das Spiel verlieren. Und auch der Expected Goals Wert. Den holst du nur dazu, wenn er für dich spielt. Ja, aber der hat sich auch erst gegen Ende entwickelt. Also der war ja nicht die ganze Zeit da, sondern der ist ja durch diese Riesenchancen, wo die Eintracht eigentlich schon den Ding zumachen kann, entstanden. Aber ganz im Ernst, niemand, und ich habe es auch nicht verstanden, dass Hasenhüttl das gemacht hat, niemand, Digga, kann sich beschweren, wenn du als VfL Wolfsburg dieses Spiel verlierst. Da bin ich fest überzeugt. Wir haben das erste Tor gesehen und meine Güte, wie schön war dieses erste Tor. Larsson holt eigentlich quasi den Ball von hinten, ist die zentrale Anspielstation, dann geht es weiter zu Ekitike. Der zieht den Ball dann rein. Mamouche steht zur richtigen Zeit am richtigen Ort, wuschelt den rein. Mamouche sowieso in herausragender Form und da habe ich schon gedacht, das könnte heute ganz gut aussehen, Phil. Ja, das war ein Konter in Perfektion fast. Und liebe Grüße auch an den schwedischen Nationaltrainer. Vertikalpass von Hugo Larsson mit dem Knie. Ja. Mit dem Knie kann er das sogar. Also was soll das bitte schön? War ein überragender Angriff. Also besser kannst du es nicht malen. Auch das Zusammenspiel der zwei Jungs da vorne, das wird halt immer schöner. Eingewuselt immer ist geiler. Ein bisschen untertrieben. Ja, sagen, eingewuselt, Alter, der schnickt den an. Und wie du den in einer Bewegung drüber hebst und dann reinschiebst, das ist schon ein großes Kino. Und am Ende muss man echt sagen, auch ich sehe es genauso. Verdienter Sieg. Ich hatte nie das Gefühl, dass Wolfsburg das Spiel gewinnen kann. Und von daher endlich mal nicht abgeschifft in Wolfsburg. Aber es stimmt natürlich. So, du hast dieses Gefühl, dass Wolfsburg jetzt wirklich richtig dran ist, hattest du teilweise wirklich nicht. Und weil ich gesagt habe, reingewuselt hängt nur damit zusammen, dass diese technischen Fähigkeiten, die ich da gesehen habe, die sind mir noch kein Begriff. Nein! Und Mamouche muss mir das erstmal zeigen. Er muss mich erstmal ranführen. Wörter finden dafür. Man muss Wörter finden dafür. Und wenn ich sehe, dass der jetzt schon 3 Tore in dieser Bundesliga-Saison erzielt hat, dann merke ich, der ist wirklich on fire. Wir können froh sein, dass er bei der Frankfurter Eintracht geblieben ist und dieses Offensivfeuerwerk auch mit Ekitike beispielsweise abfeuern kann. Es ist tatsächlich so. Es ist, glaube ich, jetzt 2 oder 3 Wochen her, dass wir in der Sendung standen und da meinte ich noch so von wegen, da ging es darum, geht er oder geht er nicht. Und da habe ich irgendwie sowas gesagt von wegen, ja, wenn die Kohle stimmt, muss es mitnehmen, weil vielleicht, wer weiß, ob der nochmal so eine Saison spielt und ob der mit seiner Entwicklung quasi nicht so, irgendwie am Ende ist und so. Da muss ich jetzt sagen, Stefan, da hast du Scheiße gelabert. Schließe mich an. Also das ist schreibt mal in die Kommentare, wenn ihr auch sagt, dass er Scheiße gelabert hat. Als Sportjournalist bist du ja in dieser komischen Situation, dass du quasi jedes Wochenende steht alles, was du quasi geschrieben und gesagt hast, unter der Woche so ein bisschen auf dem Prüfstand. Da muss ich sagen, da lag ich daneben. Also der kommt in die Saison quasi noch besser als in die letzte. Die Art und Weise, wie der dieses Tor gemacht hat, im vollen Lauf. Da so gefühlvoll drunter zu schnicken, dass der nicht sonst wohin springt, sondern wirklich nur einen Meter über den Torwart, dass du den dann mit dem zweiten reinmachen kannst, mit dem zweiten Goal, ist absolut richtig geiles Tor. Es ist vor allen Dingen auch in dieser Gesamtkonstellation, du gehst dahin zurück, wo du 6 Jahre so semi-erfolgreich, semi-happy gekickt hast und das kann dich ja auch negativ triggern, dass du so komplett overpaced, dass du ein bisschen zu viel Ehrgeiz irgendwie dann da auf die Wiese bringst und du hast aber genau richtig gemacht. Das war wieder ein prägendes Spiel, es war ein überragendes Spiel und er hat das in positive Energie umgewandelt und das ist wirklich auch eine Qualität und auch ich muss sagen, ich habe im Sommer gesagt, der Peak von Mamouche, der war schon da, was soll da noch kommen? Stand jetzt, habe auch ich mich getäuscht. Bitte so weitermachen, Oma. Ja. Richtig gut. Und der war angeschlagen unter der Woche. Ja. Ne? Der kam angeschlagen von der Nationalmannschaft zurück. Es war bis zum Freitag nicht klar, ob er spielen kann oder nicht. Und dann so eine Leistung hinzulegen. Aber ich will trotzdem noch mal darauf gehen, dass es ja nicht nur er ist, sondern dass es wirklich auch dieses Zusammenspiel ist. Und wie gut sich auch ein Ekitike mit ihm wieder eingefunden hat. Das ist herausragend. Und wir haben ja auch Larsson schon angesprochen. Ne? Der wird irgendwie
der wird in Schweden kritisiert und da denke ich mir, warum das denn? So, ja, wenn ich sehe, was das für eine absolute Granate ist. Ja, wirklich. Also, wer ist der Trainer? Jon Dahl Tomasson. Ne? Muss mal überlegen, ob das wirklich alles so richtig ist, was da passiert. Die können da auch nicht viele Spieler auf dieser Position haben, die irgendwie besser sind als der oder auch noch irgendwie mehr Potenzial haben. Das wird sich auch regulieren, aber das ist ja nichts, was du nicht aus der Welt schaffen kannst. Hoffe ich, ja. Die zwei Buben mal hinsetzen, müssen mal Klartext reden und dann wird das wieder funktionieren, weil ein Hugo Larsson in dem Alter mit diesen Qualitäten kann sich eine schwedische Nationalmannschaft, die gar nicht qualifiziert war für die letzten großen Turniere, kann sich gar nicht leisten, den nicht aufzustellen. Vor allem, der hat ja nicht nur diesen einleitenden Pass auf auf Ekitike gespielt, der hat ja auch den Konter mit eingeleitet. Ne? Richtig, hinten, die haben hochgepresst. Das war eine Situation, wo du gut und gerne auch den Ball verlieren kannst. Dann stehst du im letzten Drittel, im eigenen Drittel und musst mal gucken, wie du dann da rauskommst. Und dann hat er den ersten Ball gespielt, der kam noch zurück und dann hat er den Ball in Lauf. Das heißt, er hat zwei vertikale Pässe gespielt. Könnt ihr euch übrigens alles bei uns auf dem Channel angucken, die Highlights kommentiert von uns, bei uns. Von zwei süßen Buben kommentiert und dann kann man die ganzen wunderbaren Sachen sich nochmal angucken. Und Basti, wie ging es denn danach weiter? Das 1:0 der Eintracht, dann war die Eintracht schon ein bisschen im Flow, aber könnte man sagen, dass es ein bisschen fehlend war, dass sie nicht nachgesetzt haben. Wie hast du es live im Stadion? Du warst ja bei deinen Freunden zu Gast, in Wolfsburg. Wie war das für dich? Hast du gedacht, dass die Eintracht da noch mehr nachsetzen muss? Hast du ein bisschen Kribbeln gehabt? So scheiße, wir haben jetzt das 2:0 nicht gemacht? Ja, so ein bisschen war diese Scheinüberlegenheit der Eintracht dafür verantwortlich, dass ich irgendwann gedacht habe, okay, hier fällt gleich das 1:1. Ja. Weil das ist dann so ein Drecksspiel. Du hast halt mit Wolfsburg auch eine Drecksmannschaft, die irgendwie keine Emotions hat, aber die trotzdem Qualität haben. Das hat sich ja dann gezeigt. Ja. So, da brauchst du nur eine Situation, wo Baku dann dieses Tor schießt. Zu dem Zeitpunkt war ich auf Toilette. Und das Krasse ist, ich war wirklich auf Toilette zu dem Zeitpunkt. Und ich habe es gar nicht mitgekriegt, dass der Ausgleich gefallen ist. Also es ist nicht so, dass du auf dem Klo stehst und denkst, scheiße, ist ganz stark. Wirklich nicht. Ich stand auf Toilette, läuft die Treppe hoch, alles entspannt. Auf einmal sehe ich einen verärgerten Losten und frage ihn, was passiert. Und dann sagt er, es ist 1:1 gefallen. Haben die nicht auch so eine Lightshow auf dem Klo? Nein, der ist gar nicht. Das ist so gut. Ich hab das angekriegt. Alle sind grün so. Das ganze Pissoir springt hier hoch oder so. Ja, Gott, oh Gott, oh Gott. Ich habe das akustisch nicht wahrgenommen. Ja. Aber so ein bisschen war es dann so, dass du dachtest, ja. Aber ich kann das jetzt auch gar nicht trennen, ob das mein natürlicher Präventivpessimismus ist, weil ich glaube, ich stehe immer im Stadion und sage, der Ausgleich fällt noch. Ja, das ist oder ob sich das angedeutet hat. Eigentlich nicht. Also ich fand, da gibt es auch eine Parallele zu diesem Dortmund-Spiel, wo du ja auch ganz lange so gedacht hast, ey, die sind so grundstabil heute, was soll da großartig passieren? Also auch in Wolfsburg hatte ich dieses neue Gefühl dieser defensiven Stabilität, dass die top organisiert sind. Nach der Umstellung, wohlgemerkt, nach 20 Minuten, als der Viererkette umgestellt wurde, hast du deutlich besseren Zugriff aufs Spiel. Das war ein guter Move von Dino, auf jeden Fall, das hat er schlau erkannt. Und das hat sofort dann gegriffen, das hat super funktioniert. Und es war wirklich, ich hatte so einen kleinen Flashback zu Dortmund, weil ich dachte, klar, die Mannschaft, Gegner hat Qualität. Natürlich kann er jederzeit ein Tor fallen, aber du hast nicht so diese ganze Zeit, dass du da so bibbernd irgendwie vor der Glotze hängst und denkst, fuck, gleich fällt irgendwie ein Tor, sondern das passt sehr gut zusammen gerade als Gesamtkonstrukt. Ich muss auch sagen, das ist jetzt nach 3 Spielen, Christensen und Theat, das sind 2 Spieler, die geben dieser Mannschaft so viel, das ist echt irre. Das ist so ein anderes Level jetzt von so Ruhe hinten drin, von Stabilität, von Abgezocktheit einfach. Das hast du das ganze komplette letzte Jahr nicht. Ja. Das muss ich wirklich sagen. Da finde ich, das ist ein ziemliches Upgrade tatsächlich, dass du einen Pacho, den ich total geil finde, aber dass du den quasi eintauschst und dafür 2 Spieler von der Qualität holst, die das komplette Gefüge hinten in der Defensive so stabilisieren. Das muss man natürlich gucken, ob sich das jetzt bewahrheitet den Rest der Saison oder so. Ja. Aber trotzdem ist es so, dass ich jetzt das Gefühl habe, okay, wie du, so, ne? Dass man sich so Spiele anguckt und denkt, so, okay, klar, die haben irgendwie 15 Torschüsse oder so, aber die Hälfte davon ist außerhalb des 16ers und ist nicht gefährlich, so, da passiert nicht viel. Ja. Und davon profitieren ja auch andere, weil ich finde, auch ein Tuta wird dadurch wieder hochgezogen. Ja, ne? Weil auch Tuta, ne, über den wir ja schon auch in der Vorsaison ein bisschen kritisch gesprochen haben, wo wir auch vielleicht auch im Sommer gedacht haben, naja, vielleicht wird es ein Spieler, der potenziell den Verein mal verlässt oder so. Aber auch der war durchaus solide, hat schon ein paar Wackler drin gehabt. Ne? Bei Tuta ist es immer noch so, muss man drauf aufpassen. Aber wir müssen auch sagen, dann gibt es einen Wechsel und der Wechsel ist natürlich durchaus gravierend gewesen. Wir haben zur Halbzeitpause gemerkt, okay, da wird es mit Kevin Trapp nicht weitergehen. Und dann könnte man ja durchaus mal sagen, oha, dieses Gerüst, das bricht dann vielleicht zusammen. Und dann kommt mit Kauer Santos zum ersten Mal ein Torhüter in die Profi-11 und spielt für mich eine, finde ich, sehr gute zweite Halbzeit. Wie siehst du das, Phil? Genau so. Also ich habe auch kurz so ein bisschen gezuckt. Die Torwart-Hierarchie wurde ja ein bisschen auch aufgewirbelt, neu aufgestellt zur neuen Saison. War kurioserweise gerade noch am Donnerstag vor dem Spiel in der Pressekonferenz ein Thema bei Dino, wo er erklärt hat, warum sie Kauer Santos jetzt auf die 2 gezogen haben, ne? Weil er schon diese Entwicklung gemacht hat, weil du dieses unfassbare Talent halt siehst. Und
Ich habe ihn ein paar Mal im Training gesehen. Du kannst, glaube ich, auch noch ein bisschen was dazu sagen, Stefan. Das ist halt, der Typ ist halt fast 2 Meter lang. Krass. Hat so eine Spannweite. Also Attila würde von Neid ablassen, wenn er seine Flügel ausspannt. Ja. Und dazu kommt halt auch noch, der kann halt kicken, der kommt vom Futsal. Ja. Das ist ein Brasilianer. Du hast es 1, 2 Mal gesehen. Ballannahme mit der Brust. Kennt ein Lied. Ja? Oder einen Werbespot. Fußballerisch richtig gut. Dieser Abwurf einmal bis zur Mittellinie, also bringt wahnsinnig viel mit. Und ganz toll, dass der so ein reibungsloses Debüt hatte, was aber auch mit der Arbeit seiner Vorderleute zusammenhängt. Aber Stefan, du hast auch ein paar Mal im Training gesehen. Also ich habe im Training immer schon auch gedacht, so, okay, der strahlt halt echt was aus. Ne, Sicherheit. Kevin Trapp, es strahlt Sicherheit aus. Nein, aber es ist nicht nur Sicherheit, sondern was da so gesagt wird. Nicht nur Sicherheit, sondern der ist wirklich halt einfach eine Erscheinung. Der ist so ein bisschen wie Air Jordan. Der stand da so, du könntest mit dem auch dieses ikonische Jordan-Poster machen. Ja, total. Der ist riesengroß, der steht im Tor und du siehst wirklich, das ist quasi alles bedeckt so. Und ich finde, dass er auch so vom Gestus, von seiner Art her genau das auch auf dem Platz gezeigt hat jetzt. Ne? In den ersten 45 Minuten, die er jetzt gespielt hat. Der hat irgendwann relativ weit vorm Tor einen Ball mit der Brust mal runtergenommen und so. Und der hat irgendwie der hat die Gegner kommen lassen und sehr, sehr lange gewartet, bis er einen Ball aufnimmt. Das sind so Kleinigkeiten irgendwie, aber die halt ausstrahlen, okay, ich fühle mich hier wohl, das ist mein 16er. Ihr könnt euch alle verpissen irgendwie. Der bringt so eine Wucht mit irgendwie. Im letzten Jahr ist er ja gekommen von Flamengo, ne? Ich glaube 1,6 Millionen, genau, Flamengo, hat er gekostet. Ist natürlich interessant, hat jetzt letztes Jahr in der Regionalliga bei der Frankfurter Eintracht gekickt, damit okayem Erfolg, da hatten wir auch schon mal gesagt, da war auch schon eine oder andere Windikus-Aktion dabei, ja? Aber im Endeffekt auch noch jung, jetzt 21, wird jetzt zum ersten Mal in einem Profikader und mehrere Spiele bestreiten, denn man muss ja sagen, Kevin Trapp, er wird auf jeden Fall bis in den Oktober ausfallen. Gute Besserung von uns allen, lieber Kevin. Wir hoffen, dass es dir ganz, ganz bald wieder gut geht. Und Basti, hast du denn ein sicheres Gefühl trotz der Tatsache, dass jetzt unser Kapitän, es ist ja der Capitano, es ist ja derjenige, der diese Saison berufen wurde als der Führungsspieler, ist es trotzdem so, dass du sagst, ich bin relaxed, ich habe da kein Drama und im Zweifel auch, was dahinter ist, stört mich auch nicht? Oder bist du sogar der Präventiv-Pessimist, der sogar sagt, ach, da müssen wir aber jetzt noch aus dem Transfermarkt irgendjemanden holen, der ablösefrei ist? So weit würde ich nicht gehen, aber ich habe kein gutes Gefühl gehabt bei dieser ganzen Geschichte. Ich weiß, es gibt so einen gewissen Hype um Santos und das ist auch berechtigt und ich glaube auch, dass der uns in den nächsten Jahren helfen kann. Die Angst, die ich aktuell habe, ist so ein bisschen, dass man bei Kevin Trapp, wenn er jetzt nicht mehr da ist, merken wird, was er dem Spiel gebracht hat. Das ist so dieses typische Speaker-Syndrom, will ich es mal nennen. So, man hat ihn irgendwie nicht so ganz wahrgenommen, aber als er weg war, hat man schon gesehen, okay, der war eigentlich ganz solide. Er hat schon Sicherheit gebracht. Weil es ist ja bei allen Fehlern, die Kevin Trapp jetzt vielleicht in der letzten Saison gemacht hat, bei allen Diskussionen. Die Älteren werden sich erinnern. Das ist bei allen Diskussionen, die es letzte Saison gab, ganz im Ernst, der gibt deinem Spiel trotzdem Erfahrung, der gibt deinem Spiel Aura, der gibt deinem Spiel Ausstrahlung, der gibt diesem Mannschaftsgefüge was. Deswegen war ich einigermaßen erleichtert, als es hieß, das sind nur ein paar Wochen. So, vielleicht kann man es ein paar Wochen überbrücken. Wenn das jetzt für eine ganze Saison wäre, wäre ich nicht auf dem Santos Hype Train. Aber für ihn ist es natürlich jetzt geil, ein paar Wochen sich zeigen zu können. Aber ich warne davor zu unterschätzen, was Kevin Trapp dieser Mannschaft eigentlich gibt. Bei allen Vorteilen, die vielleicht auch ein fußballerischer Santos jetzt mitbringt. Aber ich glaube schon, dass Kevin Trapp ein unglaublich wichtiger Faktor für diese Mannschaft ist. Und man wird merken, dass er nicht da ist, weil im Endeffekt ein junger Torwart, der wird immer noch ein paar Böcke drin haben, der wird immer Unsicherheiten drin haben. Ich bin sehr, sehr gespannt. Ich habe gleichzeitig aber auch Bock auf diesen Torwart, weil ihr, wie ihr es gesagt habt, das ist schon irgendwie so ein Trademark-Torwart. Du hast das Gefühl, es könnte ein absoluter Banger-Torwart werden, der auch mal mit einer Hand irgendwie einen Ball aus dem 16er pflückt. Der kann den Ball so halten wie so ein Basketballspieler, kann unglaublich geile Abwürfe machen. Also wie gesagt, einerseits ein bisschen besorgt, andererseits Bock auf Santos. Ihr habt schon viel in die Kommentare geschrieben bei der Reaktion und wart durchaus optimistisch. Schreibt aber noch mal, wie ihr das jetzt seht nach dieser Bewertung. Phil, du hast dich schon geregt und wolltest dazu noch was sagen. Ich gebe alle mit, was Basti sagt. Gerade der Faktor für die Kabine und dieser unfassbare Ehrgeiz, den Trappo ja auch ausstrahlt, der ist auch so wichtig für so eine Mannschaft. Den wurmt diese Verletzung auch tierisch. Ja, komplett. Das hast du jetzt schon wieder auf Instagram, hast du sofort gemerkt, der ist eigentlich total angefressen. Total. Aber ich habe riesiges Vertrauen in Kauas Santos, weil ich auch weil ich auch die Meinung intern kenne über diesen Torwart, die sehr hoch ist. Und bei Dian Tramay, wenn wir uns erinnern, gab es am Anfang auch so ein paar Aktionen, wo du dachtest, aber das ist ein junger Torhüter. Das ist ein junger Torhüter, der bringt unfassbare Qualität mit. Toll, dass er sich zeigen kann. Ich habe nur ein bisschen gezuckt, weil ich glaube, es wird länger sein als ein paar Wochen. Glaubst du? Also ich denke mal, Dann zuck ich jetzt wieder. Vor Anfang. Zuckreaktion. Wer zuckt, schreibt in die Kommentare. Wenn das ist, was wir vermuten, nämlich so ein Muskelfaserriss, genaue Diagnose wurde nicht verkündet, aber hier im vorderen Oberschenkel. Also wenn er Anfang November wieder da ist und 100% fit ist, dann ist das gut. Aber ich glaube, mit 1,5 Monaten
müssen wir uns Das sind ja aber auch 6 Wochen. Das sind ja ein paar Wochen. Das sind alles Wochen. Alles Wochen. Sind ja auch Ja, Wochen. aber Ja, das ist halt eine Phase. Ja, Wochen, ey. Aber ihr Lieben, ihr erinnert euch, aber ihr erinnert euch, als immer ungenaue Aussagen getätigt wurden. Ja, mit ein paar bei der Wochen- Abraham-Verletzung Ja, damals. genau. Also David Abraham fällt auf unbestimmte Zeit ab. Ja, und das ist natürlich, das sorgt für eine Unsicherheit bei mir. Und dementsprechend, wenn ich das höre, dann zuckt es natürlich. Bei uns allen. Zuckt alle. Bei Zucken zu draußen ist es schwierig. Ja. Aber wir sind trotzdem optimistisch. Kawas Santos ist auf jeden Fall ein Spieler, bei dem wir schon denken, dass da Potenzial da ist. Und man darf natürlich nicht vernachlässigen, er hat eine Abwehr, du hast eben wunderbar angesprochen, mit Theat, mit den ganzen Spielern, die super reinkommen. Ich fühle eine ganz andere Sicherheit in dieser Innenverteidigung, dieser Verteidigung generell, die ihm bestimmt auch ein bisschen helfen kann. Und Robin Koch wird das auch machen müssen. Absolut. Es ist jetzt, er kommt in ein gutes Gefüge rein, haben wir gerade gesagt. Die Abwehr ist wirklich sehr, sehr irgendwie sicher und eine gewisse Ruhe strahlt die aus. Das ist eine gute Situation jetzt für einen jungen Torwart da reinzukommen. Trotzdem ist natürlich, wenn wir jetzt auch sagen, okay, das gehen wir jetzt mal von 6 Wochen aus oder dann wären es vielleicht 8 oder so, das ist eine Phase jetzt, wo extrem viele Spiele halt auch sind. Ne? Ja. Also du hast, der Europacup geht es los. Ja, du hast so Spiele wie bei Beşiktaş gegen Bayern, solche Geschichten. Ja, und das ist schon auch nicht ohne. Ich hoffe sehr, dass der Kawas Santos dem gewachsen ist. Es ist schon, ich meine, ich habe auch tatsächlich eine relativ hohe Meinung von dem. Ich glaube, der hat Talent. Auch von dir. Ich wäre, danke. Talent hast du auch. Talent hast du auch mal irgendwann. Das stimmt nicht. Aber tatsächlich, um das auch nochmal zu sagen, ich halte so eine längerfristige Verletzung von Kevin Trapp auch wirklich für eine sehr, sehr schlechte Sache. Also der sollte wirklich so schnell fit werden, wie es geht. Weil das kann auch nicht klappen mit dem Kawas Santos. Aber ganz im Ernst, ich habe es ja auch bei mir gemerkt, dass ich genau diese Ängste habe, aber was hilft's? So im Endeffekt Time to shine. So, was haben wir schon für Torhüter gesehen, die in jungen Jahren irgendwie reingeworfen wurden und auf einmal ging es los. Und auf einmal, wer weiß, vielleicht tritt der Fall ein, dass Kevin Trapp plötzlich gar nicht mehr zurückkommen kann, weil der Typ der beste Torwart der Bundesliga ist. Brasilianische Neuer. Zum Thema Torhüter fehlt ja heute hier eigentlich ein Experte, und zwar der Kahn. Der ist schon okay. Der ist ehrlich gesagt, für deine Verhältnisse ist der fast schon akademisch. Der ist, kann man jetzt was zum Nachdenken. Professor Dr. Aber was zum Nachdenken, Fußball 2000 ist im Laufe der Zeit auch gewachsen. Aber ich glaube, wir sind am Ende sogar eigentlich alle relativ optimistisch, dass das mit Santos klappen kann. Wir müssen mal gucken, wie das natürlich läuft. Ich muss auch sagen, trotzdem ist es immer gut, ein bisschen auf die Bremse zu drücken, wenn jeder schon auf dem Hype-Train ist. Wenn du mal kurz in das Höllenloch X guckst, dann freut sich jeder und sagt endlich kein Kevin Trapp mehr oder so. Da sind die ja komplett, ist ja komplett das sollte man halt allgemein nicht machen. Nee, das ist ja komplett ciao, weil ich finde es super, dass du nochmal die Stärken von Kevin Trapp illustriert hast, wie wichtig er ist, auch für das Team. Auch dementsprechend bin ich sehr, sehr froh, dass er bald wieder kommt. Aber es kann natürlich immer der Fall eintreten, dass jetzt die besondere Situation ist und wir mit Santos jemanden haben, wo wir sehr, sehr glücklich sind, dass er jetzt die neue Nummer 2 ist. Und das Schöne ist ja auch wirklich, wir haben es ja schon angesprochen, diese Stabilität in die Abwehren, die da reinkommt. Ja, die ist ja so präsent, die ist ja so greifbar. Das wird dem ja auch helfen, genau wie es allen anderen hilft. Tuta, wir haben es angesprochen. Ja. Wieder deutlich stabiler. Robin Koch, mega Spiel gemacht am Samstag. Super. Larsson ist wieder stabiler. Skiri wird auch wieder eine bessere Saison spielen, weil halt hinten dran einfach dieser Riegel funktioniert. Ja? Und da jetzt reinzukommen als junger Torwart ist doch ein mega Zeitpunkt. Insbesondere, wenn du weißt, dass die Eintracht auch vorne einfach diese Tore schießen kann. Und wenn du weißt, dass dieses wunderbare Duo, will ich mal sagen, mit Ekitike und Mamouche mittlerweile schon das Killer-Duo sein kann, was uns wahrscheinlich auch gegen Gladbach den einen oder anderen Punkt schenken könnte vielleicht. Ne? Also ich finde es Wahnsinn, tatsächlich, wie Mamouche weitermacht, habe ich ja gerade schon gesagt. Also dass er auf dem Level quasi, und eigentlich hat er, finde ich, sogar nochmal einen Schritt gemacht. Er ist wirklich von Saisonbeginn an da. Und dann sieht man jetzt schon ja auch gegen Hoffenheim auch schon das Zusammenspiel dieser beiden und wie gut die sich auch verstehen. Und auch dieser Pass zum Beispiel von Ekitike, ne, der nimmt den ja gar nicht erst an, sondern der startet durch, er läuft diesen langen Ball und legt den sofort rüber und der kommt auf den Millimeter genau. Also da sieht man schon, dass was die für eine Bindung haben zueinander auf dem Feld, und das ist was das haben wir alle hier schon erlebt bei der Eintracht. Das kann eine ganz neue Dynamik auch nochmal, das ist mehr wert, als wenn du einen hast, der 15 macht oder so, oder einen hast, der 20 Tore macht oder so. Wenn du so ein Duo hast, was gut funktioniert, das ist Gold wert. Und da habe ich große Hoffnung. Weil das halt beides auch so krasse Instinktfußballer sind. Ja, ich glaube, das ist ein wichtiger Punkt. Und die Situation selber kreieren können. Wenn so zwei Jungs miteinander matchen, auch auf persönlicher Ebene, das macht so viel Spaß, da ist so viel Potenzial drin. Das ist, und jetzt, wo Ekitike halt auch wirklich in dieser körperlichen Form ist, wo du schon im Winter gesagt hast, wenn der mal fit ist, was das für ein Spieler werden kann. Safe Top 5 Bundesligaspieler für mich, wenn der fit bleibt. Garantiert.
garantiert in dieser Auf jeden Saison. Fall. Und dass die zwei da vorne wirklich so matchen, das hast du nicht so häufig. Wie so ein erstes Date, wo du nach dem dritten Kölsch denkst du so, oh, geil, Jetzt läuft es aber. Gut. Aber das ist ja das Ding. Das finde ich so spannend, was du sagst, weil Ekitike wird mittlerweile auch zum Vorlagengeber. Ne? Ist ja mittlerweile der fast mehr Vorlagen als Tore gemacht hat. Aber das funktioniert halt in dieser genialen Situation so richtig gut. Und Basti, ist es für dich dann auch schon so, dass du merkst, okay, zum einen ist es total geil, dass wir gegen Hoffenheim direkter Konkurrent, dann gegen Wolfsburg auch direkter Konkurrent im Grunde jetzt die wichtigen Punkte geholt haben. Und jetzt geht es gerade weiter gegen Gladbach, auch potenziell ein direkter Konkurrent, auch zu in der letzten Zeit ein bisschen weiter unten angesiedelt. Sind das nicht sogar auch gerade diese krass wichtigen Punkte, die du jetzt schon holst? Ja, das sind genau die Punkte, die wir letzte Saison nicht geholt haben. Das sind diese Punkte, die dir einfach Ruhe verschaffen. Man merkt es ja auch hier, wie euphorisch ihr redet. Ich bin fast schon wieder irgendwie in der Situation, dass ich sage, bist schon der Bremser. Ich muss wieder den Er ist Matthias schon Sammer wieder hier der spielen. Sammer. Ich muss Matthias Sammer spielen, weil die erste halbe Stunde, Ja, du hast doch schon so einen die erste Blick. halbe Stunde war schon eher wie ein Knäckebrot, wo du dachtest, Entschuldigung, seid ihr mit nach Wolfsburg gefahren oder was geht bei euch so ab? Also dieses Spiel lief auch halt zugunsten der Eintracht, sodass der Ball dann auf die Hand fällt, dass Mamouche dann sich den Ball packt, auf die Gästekurve zuläuft und du diesen explosiven Moment hast. Das lässt dich in dem Moment halt auch schon viel vergessen, dass dieses Spiel auch locker hätte 1-1 ausgehen können. Und dann fährst du mit einem unbefriedigten Gefühl nach Hause, weil du halt die Chancen hattest. Ich will es nur sagen, also dieses Spiel war weit davon entfernt, dass ich sage, das war das ideale, perfekte Auswärtsspiel, sondern das war eher ein ideales Spiel, was mal so stattfinden kann. Dass du einfach diese Zuversicht behältst, dass du diesen Sieg erzwingst. Aber es war nicht so, dass ich sage, okay, geil, die Eintracht ist jetzt schon in so einer Frühform, dass alles schon funktioniert. Da wäre ich vorsichtig tatsächlich. Da würde ich tatsächlich direkt gegenreden, weil ich finde, das war für mich schon relativ nah an einem idealen Auswärtsspiel. Du hast sehr sicher gestanden, du hast die erstmal machen lassen. Das war natürlich in den ersten 20 Minuten jetzt nicht unbedingt das Feuerwerk, aber das musst du auch nicht machen, wenn du nach Wolfsburg fährst, die auch gut in die Saison gekommen sind und wie du vorhin gesagt hast, in extrem qualitativ hochwertigen Kader haben, ne? Mit Leuten, der Amura zum Beispiel da noch reinkam, ist ein geiler Kicker. Stimmt. Jonas Wind haben die noch gebracht und so. Lovro Meyer war, glaube ich, verletzt oder was auch immer, war nicht gespielt, glaube ich. Und du weißt, aber die haben Qualität und das ist eine Mannschaft, wenn du da hinfährst und die, ich will jetzt nicht sagen abmoderierst, aber schon so es defensiv so gestaltest, dass die zu einer wirklichen Großchance kommen, die dann drin ist und du selber aber einen perfekten Konter fährst, zweimal noch Aluminium triffst. Dann hatte Mamouche und Ekitike hatten ja auch nochmal eine große Chance. Mamouche sogar noch eine mit dem Kopf. Also die klareren Chancen hatte die Eintracht. Ja, safe. Ich sag nur, das war weit davon entfernt, dass das ein Festival war. Nee, aber muss es ja auch nicht. Ja, das war das, was ich sagen wollte. Okay. Das war im Endeffekt, das war souverän moderiert, du hast die Zuversicht behalten, du hast einfach nicht, du hast es nicht Du bist zurückgekommen bei einer guten Mannschaft, die es 1-1 macht, eine Viertelstunde vorm Schluss. Trotzdem halt mit einer Szene, für die du nichts kannst. Klar. Auf der anderen Seite, da hast du vielleicht Glück, aber da kann dann trotzdem, kannst du bei einer dieser Aluminium-Szenen, kannst du da auch mal Glück haben, dass der von Shaibi zum Beispiel dann 10 cm weiter nach rechts und dann in den Knick fällt. So, ne? Also, Aber genau das ist doch auch eine ganz neue Qualität und das müssen wir auch mal Das wollte ich damit eigentlich sagen, das ist mir viel lieber. Genau. Es ist mir viel lieber, so dazustehen. Genau, und da muss man auch wirklich sagen, wenn du den Vergleich ziehst zur letzten Saison, ja, und da auch Riesenkompliment übrigens ans Trainerteam, zum einen an die sportliche Leitung, weil dieser Mannschaft Qualität zugeführt wurde, gerade mit den beiden Jungs hinten, an der sich alle auch ein bisschen aufrichten können, auch von der Mentalität her. Aber auch Dino, der im Sommer, der eben kein Typ ist, der sagt, ist mir doch egal, was alle sagen, ich mache mein Ding durch. Letzte Saison war doch eigentlich ganz geil, wir sind Sechster geworden. Ja. Sondern er hat zugehört, er hat sich geöffnet, er hat 2 neue Co-Trainer dazu bekommen, über die wir auch nochmal bei Gelegenheit ein bisschen intensiver sprechen können, weil das auch sehr, sehr wichtig ist. Ja. Und er hat sich darauf eingelassen. Also er variiert, er verändert seine Herangehensweise an die Art und Weise, wie diese Mannschaft spielt. Und er hat es nach dem Spiel am Samstag in Wolfsburg auch schön gesagt. Er hat gesagt, wir wollten ja dahin, dass wir nicht nur ab und zu mal gut kicken, sondern dass diese Mannschaft auch so eine gewisse Widerstandsfähigkeit entwickelt. Und das hast du jetzt schon, finde ich, in allen 3 Spielen gesehen. Man immer Rückschläge gab, dass sie nie umgefallen sind, sondern dass sie im Zweifel immer wieder zurückgekommen sind. Und dafür einfach mal viel Liebe, könnt ihr auch gerne in den Kommentaren mal da lassen. Ja. Für Dino. Trotzdem, Leute, ihr müsst euch beruhigen. Ich merke das bei euch. Nein, aber Basti, aber trotzdem. Aber ich verstehe einfach die Entwicklung. Aber guck mal, aber das ist doch auch total wichtig. Guck mal, ganz ehrlich, alles baut ja aufeinander auf. Und Basti, ich finde es total gut, dass du den Mana spielst. Ja? Mana, Basti, ja, aber es ist ja tatsächlich auch total gut.
Aber für mich ist es tatsächlich total gut, genau das, was Phil angesprochen hat, tatsächlich auch die wenig beachtete Defensive so gestärkt zu haben mit der Dänengranate, die für mich unfassbar wertvoll ist. Ja, ja, das ist wie das Trainerbild. Die Belgien-Bombe. Die Belgien-Bombe. Ja, was ist eigentlich mit dem, und was ist eigentlich mit dem Bossebeben? Ja, gute Frage. das wissen wir nicht. Aber es hat für mich total gut funktioniert und ich merke, dass da eine andere Stabilität ist und die führt dazu, dass du eine größere Sicherheit hast. Aber klar, es ist noch nicht alles eitel Sonnenschein, dann bis Basti befriedigt ist, glaube ich, da muss noch ein bisschen was passieren. Vielleicht aber Nein, mit das kann ich jetzt einfach weiterarbeiten. Das ist so das Ding, wir können ja hier nicht nach 3 Spieltagen so reden und sagen, ja, das und das hat endlich so und so geklappt. Ja. So, das sind im Endeffekt 3 Spiele. So. Ja. Und Dortmund hast du verloren. Ja, aber Wie es sieht gut aus. Also es sieht gut aus, Ja, muss man aber schon sagen. Das waren 3 gute Bundesligaspiele, mit dem ersten, wo du Pech hattest gegen Dortmund, mit 2 jetzt, die du wirklich sehr positiv und besser gestaltet hast als der Gegner. Das waren 2 gute Gegner. Die ruhen Wolfsburg halt noch mal so besser als Das als bestreitet doch Hannover. niemand. Aber teilweise zieht die hier Schlussfolgerungen, die halt noch gar nicht ausgewertet sind. Nee, da hast du recht. So, von wegen, ja, das und das klappt super und bla bla. Abwarten. Ja. Es sind Stand 3 jetzt Spiele. klappt das. Es sind 3 Spiele und im Endeffekt muss die Eintracht so weitermachen. Die Eintracht, aber das hast du einleitend gesagt, hat sich halt diese geile Position erschafft, die wir letzte Saison nicht hatten, dass du mit 6 Punkten in ein 18:30 Abendspiel gegen Gladbach gehst. Ja. Und ich will endlich- nicht wissen, Ja. was passiert, wenn die Eintracht da das 1-0 machst, Ja. wenn du dann die Blitztabelle siehst und dann irgendwie wieder noch so ein geiles Tor fällt. Und das- Wenn du noch so ein geiles Tor schießt, Ja. dann bist du direkt in der Saison und dann gib ihm, weil im Endeffekt war das im Auswärtsblock in Wolfsburg schon so. Das ist ja das Geilste, was es gibt. Kurz vor Schluss ein Elfmeter. Du kannst dich schon darauf vorbereiten, was gleich in diesem Block passiert. Und Genau. liebe Grüße an den Fanclub Adler München. Keine Ahnung, der eine hat mich auf der Schulter gehabt und bla bla bla. Das kann gegen Gladbach jetzt wieder passieren. Aber Basti, was du ansprichst, finde ich total wichtig, weil das Spiel gegen Wolfsburg hat ja gezeigt, dass diese... Maxi Arnold! Aber Basti, das, was du gesagt hast, ist ja total wichtig, weil du warst im Fanblock und hast gemerkt, dass diese Dynamik wieder da ist. Die Leute haben wieder Bock auf Fußball. Trotz der Tatsache, dass sie das Höllental Wolfsburg durchschreiten mussten, so haben sie es wieder geschafft da raus und sind jetzt in einem Heimspiel gegen einen Traditionsverein wie Gladbach, wo du endlich wieder Bock hast. Du siehst, sagst Abendspiel endlich mal richtig on fire. Du hast, weißt du, Hoffenheim, merk, Ja. Wolfsburg, merk. Jetzt kommt Gladbach und jetzt willst du einfach. Genau dieser Flow, das Gefühl, das ist doch genau das, was letzte Saison komplett gefehlt hat. Ja. Dass Ja, Bock haben, Alle um den Alter. Verein Bock haben. 38, Pam, Geiles Alter. Spiel, du hast geile Spieler, die geile Tore schießen. Jetzt kommt Gladbach, jetzt dann, wenn du die auch noch weghaust, dann stehst du richtig gut da und dann mal gucken, was geht. Und das ist genau dieser Flow, den du letztes Jahr überhaupt nicht hattest, weil jedes Spiel Ja. gefühlt 1:1 ausgegangen Und du ist. startest dann anders in dieser Europapokalsaison, die Genau. ja nach dem Gladbach-Spiel beginnt. Auch das Genau. war letztes Jahr so ein ganz anderer Vibe drumherum. Der war viel negativer, aber Phil, was müssen wir besonders beachten, wenn wir jetzt die Gladbacher am Start haben? Wer ist da besonders gefährlich? Ich habe so das Gefühl, die sind so eher mittelmäßig in diese Saison gestartet, aber unangenehm. Ich hab ein bisschen Angst vor Tim Kleindienst. Das ist genau so ein Stürmer, wo ich immer denke, komm Allah. Ja. Und der netzt aber, der netzt überall. Ausgerechnet Klein. Dann fand ich einen mega Transfer-Coup. Sie haben Kevin Stöger geholt. Finde Ja. ich einen der Das ist underrated. einer der underratedsten Bundesligaspieler. Das ist tatsächlich Wirklich so, so, ja. wirklich so. Also die haben keine schlechte Mannschaft. Du hast aber am Wochenende gesehen, wenn du so druckvoll wie Stuttgart so über die hinwegrollst, haben die schon Probleme, weil die natürlich auch jede Menge Ballast aus den letzten Jahren mit sich rumschleppen. Die letzten Das ist Jahre nicht weg. weggelaufen. Ja? Und das ist kein, oder ist andersrum, ist ein sehr fragiles Gesamtkonstrukt nach wie vor bei der Aber das Borussia. ist doch der perfekte Test. Genau, Das ist der eben. perfekte So. Test, wie weit ist die Eintracht in ihrem eigenen Selbstverständnis. Ja. Kannst du auf den Platz kommen und sagen, ja, das ist Gladbach, die sind unangenehm, da hast du recht. Und man weiß auch nicht ganz genau, ich finde diese Mannschaft auch immer noch ganz geil. So, ich weiß nicht. Trotzdem, letztes Jahr bist du auf den Platz gekommen, hast Union Berlin zu Hause gehabt, Bremen zu Hause gehabt. Hast aber eher Angst ausgestrahlt, oh Gott, nicht, dass wir das Heimspiel schon wieder nicht gewinnen. Kannst du es jetzt umlegen? Kannst du auf den Platz gehen und uns als Fans und sich selber als Mannschaft auch zeigen, nee, wir werden dieses Spiel hier gewinnen. Und wir können wie in Wolfsburg das auch abgewichst machen mit einem nötigen Spielglück. So, kannst du das zeigen? Und das, ich bin sehr gespannt auf die erste Halbzeit. So, ich bin sehr gespannt auf die erste Halbzeit. Kann die Eintracht auf den Platz bringen? Ja, Gladbach, ihr seid ganz okay. Tim Kleindienst ist gefährlich, aber der wird von irgendeinem Verteidiger abmoderiert. Santos macht ein geiles Spiel und vorne wuseln die halt weiter. So. Ja, ich habe Bock, die Träume sind da und endlich haben wir alle wieder das Feuer, spüren es in uns, dass wir alle in dieses Stadion wollen. Also, lodert. was kann es Besseres geben? Schreibt mal in die Kommentare euer Tipp und dann sehen wir uns nächste Woche wieder. Ciao, Line ciao. los. Tschö. Oh, Line los. Du hast wenige Wortwitze gemacht heute, danke. Bist du krank? Aus Sicht der Eintracht kann man sagen, das war eine wilde und lustige Bootstour am Samstag in Wolfsburg. 2:1 gewonnen, 2 wunderschöne Tore, vor allen Dingen das erste, eine echte Augenweide, ein Konter in Perfektion. Wir haben die Highlights nochmal für euch kommentiert von Stefan und mir bei uns bei Fußball 2000. Guckt euch die Zusammenfassung an. Eintracht Auswärtssieg in Wolfsburg. Yeah!